Okay, die wollen nicht mit mir handeln. Okay. In dem Fall nicht. Dann wird halt nicht gehandelt. Hey, ich muss im Fall etwas machen, dass ich mehr Legierungen habe. Das ist ja zum Kotzen. Ich muss immer den Markt bemühen. Was bist denn du so Construction Regierung intensiv am Bau? Ja, Ships Basen, upgraded. Schiff. Zeug halt. Allein die Korvette kostet 1,5 Millionen. Construction complete. Ah, wir haben mit denen schon einen Nicht-Angriffspakt. Ah, okay, I see. System survey complete. Ich kümmere mich scheiße um Diplomatie, ist das falsch? Ja, was kannst du überhaupt machen in der Diplomatie? Damit du, was machst denn du? Nicht-Angriffspakt, hallo? Ja, weißt, ich bin da irgendwie gerade ein bisschen im Sandwich, darum muss ich ein bisschen schauen. Ich bin im Triple H. So, ist meine Flotte endlich einmal bei diesen Piraten angekommen? Nein. Wir haben jetzt da mein Schiffswerft da. Construction complete. Anomaly found. System survey complete. Ah, du bist am Forschen. Nein, du bist nicht am Forschen. Wieso bist du nicht am Forschen? Ja, ich kann jetzt schon wieder patrouillieren. Research complete. Ja, du, da schenkt mir einfach jemand ein bisschen Energie und Mineralien. Nehmen wir doch an, oder? Haben wir so grundsätzlich nichts dagegen. Habe ich jetzt... Ah, ich habe ein Konstruktionsschiff. Ja, super, danke, dass das endlich kommt. Construction complete. Was ist, was ist? Ah, irgendein General, ein Anführer ist wieder gestiegen. Sehr gut. Du bist immer noch unterwegs. Also ich bin jetzt doch auf 860 gekommen. Mit meiner Flotte. Ah, hey, meine Flotte kommt endlich mal zu den Piraten. Wow, ich schaff's doch noch. Jetzt so BAM! So wie bei mir vorher. So, jetzt gibt's einen Fight, oder? Und jetzt sollte ich das aber schon, das sollte ich eigentlich gönnen, oder nicht? Keine Ahnung, ich weiß nicht. Mach etwas. Kannst du ja nichts machen, oder? Construction complete. Construction complete. Ah, die sind ein bisschen stärker wie wir, hä? Sorry. Aber es sieht geil aus. Okay, verloren. Oh, ich habe die Slayers getroffen. Oh, die sind ja mega weit weg. Wieso treffe ich die? Slayers hast du Ja. getroffen. Fanatische Säuberer tönt lustig. Ships upgraded. Ships upgraded. Vielleicht wäre es noch gut gewesen, einen Admiral zu haben. Hä? Wo war jetzt auch das gewesen? Bei Anführer? Ah, da habe ich ja einen. Ein 61-Jähriger. Wow! Ja, der macht sicher noch lang. Ja, hey, ja, Wissenschaftler, die sind 75, hallo, 77, 78, hey, wow. Also, Construction complete. Easy. Construction complete. Boah, minus 1000, die hassen mich ja voll. Bist nicht du dort irgendwo, Simon? Du bist rechts auf der Karte, oder? Links? Links. Du bist rechts. Ich bin rechts, ja. Kennst du das Layer? Warte schnell. Also, ist das ein Führer oder ist das ein So heisst ein die Rasse. Slayer? Nein. Ist so ein bisschen pinkige Farbe, unten rechts. Ah ja, doch. Mit dem bin ich ja im Krieg. Ah, du bist Also- nicht mit dem? Oh, okay. Nein, ja, noch nicht. Ich bin nur so, mit dem bin ich einfach meine Beziehungen am Verschlechtern. Okay, ich hätte schon minus 1000. Hilft dir das irgendwie? Ich auch. Ich auch. Ja, was, da musst du oft lieber werden. Lange doch, minus 1000. Hey, wieso? Anomaly found. System survey complete. System survey complete. Ah, schau jetzt, mein Schiff ist endlich hier angekommen. Hat er das mit der galaktischen Gemeinschaft schon gesehen? Ja, ich habe es mal unterstützt. Ich nicht. Aber ich wollte sie nicht unterstützen. Gut, wenn wir natürlich so andere können unterdrücken, ist das ja gut. Ja, ich habe noch gerne ein Tutorial Vorläufer die Irasianer. Ja, ich habe noch ganz viel 2 von 6. Ja, das ist halt Zufall, ob du irgendeine Anomalie findest, wo du dort irgendetwas findest zu der Rasse. Aha, das kann ich gar nicht so beeinflussen. Das kommt irgendwann mal. Ich habe im Moment auch 2 von 6 gelöst. Okay, gut. Hä? Was ist denn da jetzt los? Wieso kann ich jetzt das nicht weiterbauen? Wie kann ich irgendwo... Ich möchte gerne von Nahrung eins wegnehmen. Was wettest? Ich möchte einen Landwirt und einen Büroangestellten machen. Research Aber irgendwie kann ich complete. nur das Zeug anklicken und dann macht es sicher, was es will. Anomaly Also, found. willst du die Distrikt abreißen oder Prioritäten setzen? Ich wollte bei Bevölkerung, wollte ich sagen, sollen nur 6 Landwirte sein und dafür ein Ding mehr. Weißt du, geh mal ins Bevölkerungstab rein. Moment, gerade viel zu tun. Ich auch. Wie spielt man das Spiel auf normal? Gell? Ja, ich bin jetzt schon völlig überfordert. Ey. Also, Bevölkerung, ja. Ich habe überhaupt noch nie gespielt dort. System survey complete. Probier mal. Probier mal. Landwirt wegzunehmen. Construction Also einfach complete. irgendwo einen wegnehmen und um einen anderen Ort herzutun. Was Büro Landwirt willst du? Das ist die gleiche Ich würd Klasse, gern. Oder? Arbeit, Arbeiterklasse. Genau. Ich möchte gerne, dass vier Leute im Büro sind, sechs Techniker, sechs Bergarbeiter und sechs Landwirte. Also dann machst du rechts Arbeiter, hat es so das Pfeil gegen oben. Wo hat es Pfeil? Unterste Arbeiterklasse, Ah, Pfeile danke, runter danke, und danke, dort danke. kannst Ja, ist gut, super, dich das habe ich gar dumm nicht und dämlich micromanagen. gesehen. Ja, sehr schön. Danke schön. Oh mein Gott, ich habe natürlich jetzt das wieder nicht mitbekommen, oder es ist mir Construction. einfach zu schnell gegangen. Das Simon erklärt es gerne. Du kannst Nein, ist einfach gut, ich hab's selber rausgefunden. ja, Ist das gut, scheiß ich hab's Pfeili. selber rausgefunden. Ja, das Ich scheiß dass ich nur zuklappen, weißt du. Ja, danke. Es ist ja zuklappen, aber zuerst musst du es aufklappen, dann kannst du es zuklappen. Ah, ich liebe es, Klugscheissern. Marsch. Wir haben ja gerne Judy. Einfach. Also, mega. Bitte. Nur so halb. Ja, jetzt hör aber auf da. So, warte jetzt mal, jetzt habe ich gerade ein neues Schutzschild. Jetzt gibt es ein neues Design. Oh, da hat es noch einen neuen. Wow, der Arm sich ist da mega eingeklemmt. Nicht mein Problem. Habt ihr eigentlich mit allen geschlossene Grenzen? Einfach so schnell? Ja, Grundsätzlich ja. Aber also ich spiele ein Arschlochvolk. Gut, ich spiele eigentlich ein richtiges Arschlochvolk, aber Vielleicht hast du das falsche Volk. Sie haben einen Kriegsgrund auf uns. Ja, ich habe lauter Kriegsgründe. Ja, aber wir ist hassen okay. auch alle. Das ist, glaube ich, normal. Ja, hallo, Mandate, wer ist denn das? Wo sind Da sieht denn man die? übrigens so, wenn es das nächste Mal. Ah, wo sind denn die? Ah, die sind da oben. Ah, das ist meine. Ja, das ist der, der mich da so bedrängt. Killen. Ja, brr, ich schaff's nicht mal gegen Piraten. Hallo? Komm, ich nehme dir die Zange. Ich versuche im Fall euch, ich kann euch nicht finden. Ja, sie bin auch noch. Ich komme nicht. Also ich glaube, gegen Richtung Juti bin ich, glaube, unterwegs. Also ich glaube, ich weiß ziemlich genau, wo du bist, Marian. Ja, weil ich sehe den Jalon und ich sehe den Slayer und du müsstest dort irgendwie dazwischen sein. Ja, ich werde auch dort dazwischen heim sein. Ich habe jetzt gerade das Forschungsschiff gebaut, damit ich dann noch mehr Richtung Juti kann. Und gegen dich komme ich auch, aber ganz langsam. Ich weiß im Fall nicht, ob ich da durchkomme. Wo bist du gewesen? Beim Gerade links vom Nebel. Turi Expanse. Da Turi. Construction complete. Nein, das hat man nicht. Also es gibt doch da die Merkmale auf der Karte. Oh, warte. Einfach in der Mitte hast du einen Nebel und ich bin gerade direkt links. Oh, da können wir aber nicht so weit entfernt sein. Ich meine, ich bin genau oben an dem. Construction complete. Ich komme jetzt. Ich versuche, Richtung den zu kommen. Mit meiner grössten Ships Flotte, die ich habe. upgraded. Yeah, komm, ich habe gerade upgraded. Ein neues Schutzschild einbauen. Also ich schicke jetzt auch gerade meine grösste Flotte Richtung dort rauf, aber wegen der Piraten. Ein großer Tag für die Galaxis, habt ihr gelesen. Nein, Geht Staatenbuttermenschen noch nicht als Mitglied. Also, arrogante Arschlöcher. Ich habe keinen grossen Tag. Ist mir wurscht. Also, Und mit wem habe ich denn jetzt das gemacht? Das mit mir nicht. Im Fall. Das müsste eigentlich mir einen mega Boost geben. Da. Also ich habe hier einen Wirtschaftspakt, einen Forschungspakt. Ist eigentlich alles okay? Wo sehe ich denn das? Ah, Bündnis Föderation, aber da bin ich ja nicht dabei. Ah, komm nicht raus. Ah, gibt es Föderation? Toll. Ja, ist nicht durchgekommen. Vermutlich fehlt mir Kontakt zu der entsprechenden Person. Ich kann nicht mitbekommen. Ah, mir ist gesagt worden, es gäbe eine und ich sei. Dich haben wir nicht wollen. Ich weiß auch gar nicht, wo du bist. Bist du jetzt in der Föderation, Marion? Ja, nein, ich bin eben nicht. Also, ich habe einfach mich bereit erklärt, mitzumachen. Aber wenn ich auf F1 gehe, dann steht unter Bündnis Föderation steht eben gar nichts. Ah, das wird schon gemacht. Okay. Dann gang doch da hin. Hä? Nein, nein, nein. Kann ich das abbrechen? Ja. Okay. System survey complete. Okay. Was bist du da? Ah, du bist da! Ah, schön. Construction complete. Jetzt könnte man dich heilen und upgraden. Sehr schön, bist wieder zurückgekommen. System survey complete. So, jetzt möchte ich auch gerne Flotten zusammenfügen. Jetzt müssen wir auch noch einmal schnell helfen. Wie mache ich das? Flottenmanager. Nein, am besten, also du musst sie ins gleiche System bringen, Ships upgraded. Ja, sie sind alle bei mir, sogar in der Also. Sternenbasis. Dann mit Shift kannst du auswählen im Outliner innen. Ah, ich drücke Caps Lock, das nützt natürlich nichts. Hä? Ja. Also Shift drücken und Auswählen. Und lange drücken. Und dann Lang hast du auf der linken Seite bei der Flotte oben dran ganz links ist zusammenfassen. Zusammenfassen. Ja, Das sie. wäre echt ganz einfach, wenn man. Oh, das ist dann ein geile. Ah, scheiße, jetzt hat der Decke noch grad verrutscht. Okay, und jetzt hätte ich da gerne noch so einen Admiral haben. Wo ist das da so? Oh, jetzt Galaktische Gemeinschaft. Was? Da. So. Okay. Jetzt brauche ich aber da im Fall noch so eins, zwei Schiffli. Okay, ich bin dem beitreten, jetzt sehe ich jenste Reich. Wem bist du beitreten? Der Galaktischen Vereinigung. Und wie hast du es gemacht? Indem ich ja gesagt habe. Ah, du bist gar nicht gefragt worden, ob du da willst, dabei sein oder nicht. Nein, jetzt haben sie mich eingeladen, jetzt sehe ich alle. Jetzt weiss ich endlich, du bist das Zienreich, Marian, und du bist das Kundan Coalition. Nein, aber ich bin gerade rechts vom Kundan Coalition. Ah, rechts sehe ich Kundan nicht. Coalition ist dort dabei. Kundan Collision. Ja, eigentlich sind alle dabei, bis auf dich wahrscheinlich. Evading hostile fleet. Was bist du? United Tendrakian Consortium. Und ich bin die Leipzig Stiftung. Ich bin irgendetwas Menschen. Ist okay. Da wäre eine neue Welt aus Süd. Drohnen. Oh, die sind schwach, die hau ich weg. Oh, jetzt passiert viel. Ich komme nicht mehr nach. Archäologische Städte entdeckt. Ah, ich bin da nicht der Föderation beitreten, weil ich es gar noch nie erforscht habe. Ich habe einfach schon im Voraus Es ist ja gesagt. keine Föderation, es ist einfach so eine Diskussionsgemeinschaft, oder? Du, aber greif jetzt den an da, bitteschön. Flieg doch nicht an dem vorbei. Was läuft? Ja, jetzt wollen wir doch Krieg sehen. Hallo, die 399 werden wir jetzt wohl mögen mit unseren 860. Oh fuck, sind das viele. Jetzt muss ich mit denen alle Grenzen schliessen. Und viele. Oh, hört auf! Haben wir ihn gekillt? Echt jetzt? Oh, das war ja easy gsi. Was bist du am Forschen? Was bist du eigentlich am Machen? Keine Befehle, dann gang doch du das bitte mal da go untersuchen. Ich nehme an, du. Nein, du bist. Ja, genau. Was ich ein bisschen mühsam finde, ist, ich weiss aber nicht, wer welches Volk ist. Ja. Anomaly found. Wo ist jetzt da mein anderes Forschungsschiff? Da. Okay. Eine archäologische Stätte, was macht mit der? Wir gerne erforschen sie. Construction complete. So, ich sollte vielleicht wieder mal auf meine Planeten schauen. Das verhänge ich im Fall immer wieder, dass ich mal schauen sollte, was auf meinen Planeten alles abgeht. Wo war ich? 39, ja. Ich hab gerade Glück gehabt. Ah, da bin ich schon wieder. Ah, Mist, ich habe das falsche Teil gebaut. Kann ich das wieder abersetzen? Sehr gut. Ich brauche Unterhaltung. Unterhaltung, Unterhaltung. Was gibt Unterhaltung? Ein Spiel spielen? Büro zum Beispiel. Welches Gebäude ist das? Das Halo-Theater in dem Fall. Okay. Irgendwie fehlt mir. Wo haben wir das Schiffswerk? Da gib mir noch so eine bitte. Was? Kundan Coalition hat mir den Krieg erklärt. Ui! Endlich hat dir mal jemand den Krieg erklärt. Im Krieg mit unidentifiziertem Reich. Jetzt habe ich das ein neues Ding. Jetzt möchte ich aber zuerst schnell noch Und irgendwo ist extrem krass. Also, wer hat mir den Krieg erklärt? Ich nicht. Und er gibt mir ja, es gibt eigentlich nur eine Möglichkeit. Ich greife jetzt einfach den grad mal an. Ja, würde ich auch. Wieso gehen ihr jetzt da gerade beide? Wo in Korach? Ja. Aha. Wieso ist Korach extrem gut? Nein, aber das ist so ein Knotenpunkt. Ja, ich denke, ist ja der, den ich mehr gerne hätte. Habe ich mir gedacht, ja. Ja, du ein bisschen berichten, ich bin gespannt. Ja, ich fliege los über. Aua! Weißt du, das Double ist von ihm. Construction complete. Ja, nein, sorry. Also, er ist vielleicht mehr überlegen, ich weiß es nicht. Also, die Station auf jeden Fall nicht. Oh, müssen wir noch das Kriegsziel setzen? Ich habe keine Fast. Ahnung. Ich wollte jetzt einfach schauen, was da geht. Wollen wir schnell Pause machen, bitte? Ja. Ah, wir tun die auf die Tore weh von dem Kopf. Ich muss irgendwie ein Kriegsziel setzen, weißt du? Gut, dann kann ich mal die Diplomatie anschauen mit den 500 Völkern. Demokratische Kreuzzügler. Okay, gut, ich hab's geschafft. Ich hab das Gefühl, sie haben andere Interesse auf dem rumzuhocken jetzt gerade. Er hat auf jeden Fall eine Rivalitätserklärung bekommen. Oh, Hey! ich auch können beitreten. Ich sehe dich. Staatenbund der Menschen, so langweilig. Wo ist jetzt da der Staatenbund der Menschen? Ah, da. Hast du gesehen? Oh, wow. Du bist gerade oben dran, hä? Ja, wir sind gerade Nachbarn. Klepsig Stiftung bist du. Mhm. Und du? Ich bin ganz, ganz rechts. Zin-Reich. Okay. Also, ich greife jetzt da an. Wieso greife ich nicht an? Aha, pausieren. Entschuldigung. Warte jetzt. Also zuerst mal muss ich jetzt in das System rein. Vorher. Wie mache ich das jetzt? Wie hole ich ihn jetzt da raus? Keine Ahnung, wir sind voll freiliebend. Ah, okay, cool, danke. Das Problem ist, dass ich nicht unbedingt. Ich will das Scheißsystem jetzt reinnehmen, Mann. Ah, da muss ich wahrscheinlich orbital Construction bombardieren. complete. Er hat einen Planeten drin. Oh, Achtung, er kommt. Wo ist er? Wo ist er? Oh, 1,4K. Das, Situation log geht in die Hose. updated. Ich hau ab. 1,4? Mhm. Wie nehme ich... Aha, das ist meine. Also das steht bei mir, ein System wurde vollständig vom Staaten und den Menschen besetzt. System survey complete. Jetzt hat er sie reingenommen. Jetzt ist die Meldung weg, ja. Ja, gar nichts mitbekommen. Aber ich bin gerade anderweitig beschäftigt gewesen. Also es ist nicht eine Meldung, die kommt, es ist Construction einfach im System. Was bist du um Korach am Kämpfen oder was? Ja, aber ist nicht lustig. Ist nicht lustig. Ich finde schon. In dem Fall. Also wenn ich meine beiden Flotten zusammenlege, komme ich auf 1,4. Wie viel hast denn du? Ja, das Problem ist, meine zweite Flotte ist nicht da, wo ich sie brauche. Gut. Oh, jetzt gibt es noch einen Beschluss. Mhm. Oh je, ein neues Fenster. Das sieht ja aus wie bei Star Wars. Der Gegner. Ja, super. Schlagwort Standardisierung, die thematische Bedeutung von Wirtschaft. Hä? Bürokrat unterhalb plus 5%. Und das ist die diplomatische Bedeutung von Wirtschaft, bedeutet was? Hä? Ja. Also. Gut, das hat eh schon sechs Unterstützer. Ja, also weißt, wir können gar nicht mehr, das längt eh gar nicht mehr, wenn wir sind. Ich enthalte mich, glaube Okay. ich. Ah, ich Ja, kann gar. jetzt hat er mir einen Nachtangriffspakt. Ja. Hä? Der Krieg ist schon wieder vorbei. Ich mache mal schnell Pause, Nicht jetzt so ist da viel. wieder ein bisschen viel am Laufen. Einheit So, ja. von Nicht-Angriffs. Hey, ich muss im Fall eh gehen pennen. Du kannst nur einmal klicken. Wenn du einmal mal geklickt hast, dann hast du geklickt, gell? Das ist ein bisschen ein Scheiß. Gut, du hast einen Nicht-Angriffspakt von dem Süden bekommen. Gut, interessiert mich nicht. Da muss ich schon wieder einen neuen Chef suchen. Mann, was sterbt denn die die ganze Zeit? Senatssitzung. Wer hat pausiert? Wieso ist Pause? Ist doch gut, oder? Hab ich doch jetzt gerade gesagt. Herrscher. Ah, ja, habe ich nicht gehört, sorry. Gut, löse ich wieder. Welches ist das gewesen? Anomaly found. Oh, jetzt überfordert es mich echt gerade ein bisschen. Wo greift er an? Schau, sieht man das nicht. Construction complete. Erzähl, was geht ab? Haben wir jetzt noch Krieg oder haben wir keinen Krieg? Ich komme nicht raus. Also ich habe gesehen, dass du es. Aber mit dem anderen. Warte mal. Skara. Im Krieg mit Kundan Coalition. Jetzt komme ich echt nicht raus. Gut. Vorher ist das Ding gekommen. Nicht-Angriffspakt, dann habe ich es angenommen und jetzt ist meine Flotte verschwunden. Und jetzt bin ich gleich noch im Krieg und ich habe keine Flotte mehr. Super geil. Was? Also, du hast. Also ich habe gar nicht können, ich habe es nur können annehmen. Irgendwie es hat ausgesehen, wie wenn uns die Koalition würde dazu zwingen. Also, der unten an dir habe ich eine Meldung bekommen mit dir Nicht-Angriffspakt. Ah, der unten an mir. Da der, Nein, der Kuanda? der Commonwealth. Du hast ein System mitten in seinem Reich hinein. Wie? Du hast ein System mitten im Reich von dem, kann das sein? Nein. Du meinst das da? Das hat irgendeinen komischen Kreis. Mitten Nein, das ist einfach, das ist nicht eingenommen. Ah, ich kann ja eine Forschung machen. Was heisst, du hast keine Flotte mehr? Die muss doch noch irgendwo rum sein, die kann nicht einfach verschwinden. Doch, ist verschollen. Ist die irgendwie im System Gebiet von dem, Survey gewesen, wo du einen Nicht-Angriffspakt machst? Ja. Okay, aber dann sollte sie wieder auftauchen, oder? Ja, sie taucht wieder auf, aber die Frage ist, wenn. Ich brauche sie jetzt im Fall gut. Wieso hast du denn die dort unten gehabt? Nein, die war gar nicht dort hinten gewesen. Weiss auch nicht. Ich habe einfach plötzlich ein Ding bekommen, nicht Angriffspakt. Dann habe ich gedrückt und das war drunter gewesen. Also es war eine Information gewesen für mich. Und nachher ist meine Flotte weg. Hostile fleet engaged. Irgendetwas ist komisch gegangen. Ich weiß nicht genau, was. Das ist wahrlich mysteriös, ja. Ja, finde ich. Schon. Es ist mein Herrscher wieder gestorben. Wo kann ich jetzt das auch schon wieder machen? Mein Herrscher wird gefühlt 100 Jahre alt. Meine ist jetzt mit 87 gestorben. Construction complete. Hä? Wo habe ich das jetzt gemacht? Ah, das kommt automatisch. Okay. Und wo sehe ich jetzt meinen Herrscher? Special project complete. Ah, meine Flotte ist wieder da. Ist sie? Ja, aber Jungs, es tut mir schon ein bisschen leid, aber wir müssten uns im Fall richtig. Ja, es ist 12 Uhr, du hast recht. Bin ich jetzt grundsätzlich nicht einmal so böse drum? Mir wird es gerade spannend. Ja, bei Ja, mir auch. Bei mir auch. Aber ich denke, wir müssen einfach nächsten Montag weitermachen. Auf jeden Fall. Also ich speichere jetzt. Jo. Speichern. Zustimmen. Partie beenden. Also, wir können raus. Warte noch eins. So, aber ich jetzt auch keine Rückmeldung, dass es gespeichert ist worden. Spiel verlassen. Also dann mache ich auch. Hä? Okay, also von mir aus kommen wir schon vorher wieder.